Ja, jetzt sind wir bei Sport Plus. Was geht ab, YouTube? Heute nehmen wir für euch einen C63 AMG auf, W205, Baujahr 2017, steht mit dem 4.0 Liter V8 Biturbo. Ja, ich zeige euch den mal ein bisschen von draußen. Hier hat er schön V8 Biturbo Schriftzug, AMG 19 Zoll Felgen. Die sehen zwar bei dem Wagen jetzt eigentlich richtig schön dezent aus, auch gut ausgestattet. Der hat Distronic, gell? Mit Distronic. Schön AMG Frontstoßstange. Panorama, was ich bei denen so richtig geil finde, die sind auch richtig schön groß. Der Ding, schwarze Ding, also Black Knight, oder? Black Knight Paket. Genau. Da sind auch die Blenden in schwarz. Der Spoiler schwarz. Die Scheibenrahmen sind da in schwarz. Also richtig geiles Auto. Ich mal kurz starten. Ansonsten haben wir innen auch Vollleder. Schön gelochtes Leder. Ja, der Wagen hat, glaube ich, jetzt gerade knapp 26.000 Kilometer, also der ist wie neu, der ist geleckt. Also ist da nur kein AMG-Zeichen. Schlüssel wahrscheinlich. So. Fahren wir eine Runde, oder? So. Wie gesagt, Leute, C63, 4,0 Liter Biturbo. Das ist ja der neue Motor. Nicht, die alten hatten ja diesen großen Hubraum mit 6,2, 6,3 Liter. Die neueren haben ja jetzt ein bisschen weniger, also 4,0 Liter. Aber dafür halt Biturbo, also 2 Turbolader. Bei dem ist jetzt so, dass er 0 auf 100 bei den Limousine-Modell C63 0 auf 100 4,1 Sekunden. Und das ist schnell. Also 4,1 Sekunden. Vergleichbare Autos, muss man mal gucken, aber der ist schon schnell. Wo er halt wahrscheinlich auch ein bisschen verliert ist, wegen Heckantrieb halt. Dass er halt nicht so gut jetzt vorankommt, untenrum wie ein Allrad. Aber ansonsten 476 PS, 650 Newtonmeter. Mich würde interessieren, was die neu kosten. Wahrscheinlich über 100, oder? 108. 108, aber Basismodell. Mit dem Ausstattung. Also mit dem Ausstattung 108.000 Euro neu. Ja, jetzt ein paar Jahre später sind sie jetzt natürlich ein bisschen günstiger geworden, aber ich glaube aktuell sind sie ja irgendwo 50, 60 rum. Ja, der hat 26.000 Kilometer eigentlich. Der wird auf jeden Fall noch gut gehandelt, aber bei dem hat man bei dem auch Ding? Klappe? Nein, gell? Da gibt es nur D oder S.
sind wir bei Sport Plus. Ja, vorne haben wir gut 2 Autos, aber ansonsten kann ich auch hier mal zeigen. IWC Uhr hier in der Mitte drin. Das gab es ja früher eigentlich nur bei den S-Modellen, oder? Nur bei S-Modellen gab es früher. Also bei C-Klasse oder bei E-Klasse glaube ich nicht. Könnte es nicht drauf schwören, aber so habe ich es noch in Erinnerung. Dann hatte noch Burmaster. Oder Burmaster, ja. Ja. Ansonsten bei Sport Plus knallt der auch schön. Das ist geil, wir haben runterschalten. Richtig so eine direkte Lenkung. Also wir hatten ja mal den CLA 45 aufgenommen, da war es nicht so direkt wie jetzt bei dem. Und auch die Getriebe, die schellt also bei Sport Plus schellt sie richtig sportlich. Auch dieses Knallen ist hier viel deutlicher, auch viel tiefer, sage ich jetzt, oder viel bassiger. Das hat man alles bei CLA 45 nicht, aber klar, bei dem ist auch ein V8 verbaut. Ich meine, da ist auch viel mehr Dampf dahinter. Ich meine, das hat sich auch kurz. Ja. Auf jeden Fall hier haben wir jetzt noch so Carbon. Ist ja echtes Carbon, oder? Ja. Das kann ich auch mal filmen hier. Hier haben wir echtes Carbon mit AMG-Schriftzug. Also sieht richtig elegant aus. Gefällt mir richtig gut. Auch mit der Kombination mit dem Silber oder Grau zu Carbon und Schwarz. Also dezent. Dreht sich halt jeder um. Ja Leute, das war der C63. Der sieht echt mega aus. Lässt sich auch wirklich gut fahren und hat richtig Dampf. Der C63 hat ja die Bremsen, also das ist jetzt auch der Unterschied zwischen S mit 360 mm Durchmesser und der C63S hat 390 mm. Also die haben die größere Bremsanlage. Ansonsten sehen die ja eigentlich identisch aus. Ja, macht auf jeden Fall viel Bock. Ich werde euch jetzt noch ein paar Fahrtenaufnahmen einblenden und am Ende kriegt ihr noch ein Carporn. Ja, wenn euch diese Videos gefallen, dann abonniert meinen Kanal. Dafür wäre ich euch echt dankbar, damit auch mein Kanal wächst und damit ich auch immer wieder mehr Videos machen kann und auch wachsen kann. Für euch kostet nichts, für mich ist ein Support und also Unterstützung und das brauche ich auch, gerade vor allem am Anfang. Ja, dann bis zum nächsten Mal. Ciao.
I'm a flight risk. I don't think they're ready for the shit. Take a flight to Cali for the bid. They don't ever wanna see me win. That's a lot of conversation. See me going up, I'm off the grid. Wanna make a couple millions for my kids. Always walking to the money, never slid. Only telling all the truth, I never fib. All the same, all the same, all the same. Spend some money, do some shit for the fame. Got a baddie with me, I don't know her name. Switch gears, go sky in the rain. Hit the brakes. I don't ever wanna see the face. I'm from Canada and not the States. Said I'm working way too hard, I need a break. Bitch, I'm like a boat, I'm like the way. I need to slow down, that's just what they say, shit. I'm on a road now, Santa's making lists, bitch. These what they want, T, but they don't ever say shit. Back to the basics, you gotta keep your patience. I'm a flight risk. I don't